aus Isai und der kämpft gegen Schweiger Johannes, Mariaholt. Also, jetzt haben wir wieder einen Isaier am Platz, der Schweiger Johannes, Mariaholt, kämpft gegen den Schwari Tobi aus Isai. Mein Fuß! Du bist ruhig. Da haben wir einen Sieger. Ja, der Hagsteiner Michael aus Pongau in der Zeit von 4:05. Ja, ja. Der Schwarze. Braune. Neunte Paar in der Klasse, der Huber Kilian aus Isai kämpft gegen Leitner Markus aus Pongau. Also wieder Isaier. Isaier sind ja momentan recht gut vertreten im Reitersport. Also da haben wir die zwei am Platz, der Leitner Markus aus Pongau gegen Huber Kilian aus Isai. Hannes, steh auf! Ja, jetzt haben wir zwei Isaier am Renklerplatz, die sind am Kämpfen. So schaut's aus mit der Anfeuerungsrunde. Sauber ausgegangen. Der Sieg von Flavi Tobias in der Zeit 2:38. Ja. Und das letzte Kampfpaar in der Klasse, der Schneller Hansi aus Pongau kämpft gegen den Kämpfer Lukas aus Gallbach. Kämpfer Hansi aus Pongau gegen, Moment, Schneller Hansi aus Pongau gegen Kämpfer Lukas Gallbach. Ja, jetzt schon mal, genau. Jetzt geht er, Druck, Druck. Luki, hau rein, Luki, Luki. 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 Und da haben wir einen Sieger. Der Leitner Markus aus Pongau mit der Zeit von 2:05.